Ja, genau, so ist richtig. Warten Sie, ja. Das dreht sich mal, weil es ist, glaube ich, Südwind. Das ist recht schön hopp, ja. Dass man es auch lesen kann, ja. Um was geht es denn da eigentlich heute? Um den Orden da, der wird aufgenommen. Aha. Was Orden? Das ist der Weinritter. Ein Weinritter, aha. Der Weinritter. Und der ist jetzt Ritter, der Jawohl. War der Herr Fuchs, glaube ich, ist das, nicht? Ja. Aha. Haben Sie es? Ja. Beim Kurt Fuchs heute begrüßen. Besonders begrüßen möchte ich noch die Frau Besitz, Stellvertreterin in Bitzbauer und Gemeinderat Norbert Walter. Und Frau Besitz, Dankeschön. Also ich schaffe es nicht so wie im Freien zum Reden, ich mache immer mein Vollenzer. Lieber Kurt, liebe Festgemeinde, lieber Bauerndirektor, ich bin auch ein Mitglied von dir, also bitte. Ja. Als Prior des St. Urbanus Weinritterordens Konventikel Wiener Weinberge heiße ich euch herzlich willkommen zur Domizilschildverleihung hier im Hause Fuchs. Als Absolvent der Klosterneuburger Weinbauschule hat der erst vor kurzem 50 Jahre alt gewordene Kurt den Betrieb im 89er Jahr übernommen. Naja, jeder ist so, wie er sich fühlt. Ach so, weil es das jetzt sagst, darum ist Schammel. Das muss man da vorher nicht sagen. Um die Sortenvielfalt und Geschmacksrichtungen zu steigern, hat er sich ein zweites Standbein in Mauer gesucht. So ist die Achse des Steinkramer Fuchs zustande gekommen. Das ist ein langer, ja. Und? Hallo. Mein Herz liegt natürlich am Weinbau und an der Produktion des guten Weines. Jetzt natürlich aber vermehrt auch an der Küche, dass ihr Leib, Seele, alles Gute. Wenn ich wohin komm, schauen mich alle an. Ich frag mich selber, was ist an mir dran? Ein Blick ins Spiegel bringt mich gleich darauf. Mir scheint die voller Bisse wow. Mein Nasel ist so rot, weil ich so blau bin. Ich trinke halt für mein Leben gern den Wein. Und wenn ich auch vielleicht schon etwas grau bin, der Wein, der lässt mich jung und fröhlich sein. Und nimmt an meinem Nasel jemand Anstoß, okay. Dann lade ich ihn gleich auf ein Flascherlein. Und wenn ich mit dem Glasel mit dem Anstoß, dann trinkt doch er wie ich so gern den Wein. Wenn ich glückselig wandere nach Haus, dann weichen mir gleich alle Autos aus. Ich sehe einfach nur den Grund darin. Ich glaub,
dass ich ein Stopplicht bin. Mein Nasel ist so rot, weil ich so blau bin. Ich trinke halt für mein Leben gern den Wein. Und wenn ich auch vielleicht schon etwas grau bin, der Wein, der lässt mich jung und fröhlich sein. Und nimmt an meinem Nasel jemand Anstoß, dann lade ich ihn gleich auf ein Flascherlein. Und wenn ich mit dem Glaserl mit ihm anstoß, dann trinkt auch er wie ich so gern den Wein. Mein Nasel ist so rot, weil ich so blau bin. Ich trinke halt für mein Leben gern den Wein. Und wenn ich auch vielleicht schon etwas grau bin, der Wein, der lässt mich jung und fröhlich sein. Der Werner ist wie du, er fliegt mit Leib und Zöhn. Nur auf Verhitzer gestanzt, auf lauter Runde Tanz. Tut er beim Hering sein, dich schmeckt ihm guter Wein. Da kriegt er gar nicht nur, er trinkt bis in der Früh. Und wenn vielleicht einmal er dann bei Nachhinein nicht mehr stehen, so hängt er sich ganz schön in die holde Gatt hinein. Sein auch die Fusserl fühlt sich schwer, das macht ihm keinen Verdruss. Da singt der Hexes noch einen Tanz und sagt zum Überfluss. Jetzt trinkt man noch a Flascherl Wein, hallo daro, es muss ja nicht das Letzte sein, hallo daro, und ist der Gar, gibt's kein Genieren, hallo daro, so dann mal noch mal repetieren, ja noch mal repetieren. Der Noah, wie man weiß, der hat einmal aus Spaß Berlin die Zeit lang gewesen, ein Weintraum ausgepresst. Den Saft hat trunken er, singst das war immer leer. Denn er hat unbemerkt das erste Reischerl gekriegt. Und seit der Zeit, ich glaub, das sind schon viele tausend Jahre, da trinkt man ohne Gefahr das Weinderl wunderbar. Es schmeckt gewiss an jeden gut, drum singen wir im Chor. Wenn keiner mehr am Tisch dort steht, dann wird das Liedl vor. Aber was denn, was denn, was denn, was denn? Na was denn? Na was singen wir denn? Jetzt trinkt man noch a Flascherl Wein, hallo daro. Es muss ja nicht das Letzte sein, hallo daro. Und ist der Quar, gibt's kein Genieren, hallo daro. So darf man noch mal repetieren, ja noch mal repetieren. Hallo daro. Hallo! Wenn ich auf die Nacht beim Wein sitz, mich systematisch einspritz, dann ist es zwar nicht gesund, doch ich hab meinen Grund. Mein Freund schiecht zum Viert, ich box nicht bei der Nacht. Doch komm ich angestratzt aus, macht mir das gar nichts aus. Dann bin ich furchtbar lieb zu ihr und sing schon in der Eingangstür. Heut bin ich wieder fett wie ein Radierer. Du brauchst dir nicht verstecken, trau die Vierer. Komm her und lass dich anschauen, meiner Söhne.
Du kommst mir direkt Schäfer in mein Ö, in mein Ö. Du wirst mit jedem Viertel immer schöner. Zwei Viertel noch und du bist Miss Vienna. Ich sauf mir täglich all an der Tour. Das ist der allerbeste Schönheitskur. Und sing schon laut im Stiegenhaus. Heut bin ich wieder fett wie ein Radierer. Du brauchst den versteckt an alle Vierer. Komm ich auch los die Arsch an, wenn das du kommst mir direkt schön vor, ich bin Ö. Ja, ich bin Ö. Viertel immer schöner, zwei Viertel und du bist Miss Vienna. Ich sauf mit dir gegangen an der Tour. Es ist der allerbeste Schönheitskur. Hallo! Das ist in Ordnung. Ja, mein Elf ist der Leiche. Der ist zu groß, sehr gut. Ich will jetzt da hocken, den Kopf.